Cecile, komm, go to bed. You are so tall. Kommen Sie ins Heierböttchen. But now I'm feeling much better. Oh, das ist nicht your hat. Das ist mein Hut. Das ist mein... Das nicht ihr hat und nicht ihr Hut. Ich muss mal... I have your hat. Hier, ihr Hut. You like it? Wundervoll. Wundervoll. Good night. Diesmal auch. Danke.